Katzen im Mittelalter. Geschichtsfenster, die schnelle Quelle. Oft hört man, die Katze sei im Mittelalter als Hexentier verhasst gewesen oder die Kirche hätte sie im großen Stil verfolgen lassen. So sehr, dass dadurch sogar die Pest ausgelöst worden sein soll. Es gibt zwar eine päpstliche Bulle, die Katzen mit einer Ketzergruppe in Verbindung bringt, aber die Hexenverfolgung insgesamt ist eher ein neuzeitliches Phänomen und auch da hören wir dann von Katzenverfolgungen. Tatsächlich waren Katzen geschätzt als Mäusejäger, aber auch als Haustier, auch wenn ihr Eigensinn schon damals hervorgehoben wurde. Sie tauchen sogar auf Heiligenbildern auf, in Stundenbüchern oder werden als aufmerksame Gäste in der Küche gezeigt. Da scheint es nichts geändert zu haben. Und in der Wohnstube am Kamin sind sie auch zu sehen. Letztlich waren Katzen Teil des Alltags. Sie waren allgegenwärtig und auch die Klagen über Katzen aus der Zeit hören sich sehr vertraut an.